Vier Jahreszeiten Weißt du, wie viel Schmetterlinge durch die bunten Wiesen wehen? Wie viel Blätter, Blüten, Dinge gerade wieder auferstehen? Lebensfrucht beseelte Schwinge, spür sie durch die Felder gehen Tausend Frühlingswunder scheinen nach der langen Kältenacht Samen sich im Tanze drehen, wie aus Winters Schlaf erwacht Lebensflamme aus dem einen Licht des Ursprungs neu entfacht Laust du, wie die Sommerwinde mit den Wolkenscharen spielen Wie vom Blattgewand der Linde Perlen sanft herniederfielen Wie in regenwarmen Schauern Himmelsbäche sich ergießen Wesen sich in Höhlen kauern, wenn die Flüsse überfließen Sieh, das Gold im Erntereifen Schmuck der Ehrenfelder prangt Aller Blick im Weiterschweifen, andächtig der Schönheit dankt Schaust du, wie zum Früchtegreifen Herbst gelaunt die Rebe rankt Sich das Laubwerk färbt in Streifen Manch ein Baum vor Alter schwankt Lebensübermut verlangt Aus dem Füllhorn seiner Farben Feuer glühend auszuschenken Seine Hände sie umwarben All die Blütenblätter einst Ihrer magst du leis gedenken Als sie, windgeküsst, hinstarben Wenn du, was nun welkt, beweinst Schweigst du, wie manch Wink dir riet? Winterkarg will nun bescheren Was dir reife Frucht beschied Abschiedsfeiernd nicht verwehren Will ein Jahreszeitenlied Dir ein Scheiden einzukehren Höhlenloser auch nach innen Von den Wurzeln Kraft zu zehren Worum sich im Selbstbesinnen Oft Verstand nicht Sinne scheren Denn in Schnee und Kälte schauern Darfst du zeitlos überdauern